eine dunkelheit ist nach london gekommen etwas bewegt sich durch die straßen wie der schatten eines albtraums es weidet alle aus die sich ihm entgegenstellen jetzt ruht alle hoffnung auf diesen wenigen furchtlosen wenn sie versagen wird es mehr schrecken geben es wird mehr tod geben ihr glaubt ihr kennt das grauen ihr wisst nichts davon was es heißt angst zu haben ihr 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 ihr